Moin, fünf vor zwölf, das Wort am Sonntag. Liebe Gemeinde Schwerin, es ist an der Zeit, mit einem Irrtum aufzuräumen, welches sich selbst immer fest in den Gebrauch der Sprache bei den Einwohnern dieser Stadt, die ungetrübt sachlich erkennt, es falsch Zeugnis reden über ihre, über unsere Stadt. Es heißt fünf Seenlauf, es heißt Siebenseencenter, aber es ist nicht die Stadt der Siebenseen. Zwölf ist die Zahl, die man sich merken soll. Zwölf wie die glorreichen Zwölf, wie Schneewittchen und die Zwölf Zwerge, wie die Zwölf Schwaben oder das tapfere Schneiderlein, das den Sieben voll eins auf die Zwölf gehauen hat. Zwölf Seen hat Schwerin. Zwölf. Burgsee, Faulersee, Grimkesee, Große, Karausche, Heidensee, Langkorpssee, Miedewegersee, Normülersee, Ostdorfersee, Pfaffenteich, Schwerinersee und Ziegelsee. Liebe Gemeinde am Sonntag, wer A sagt, muss auch B sagen. Baden. Und wenn Sie es genau wissen wollen, dann zählen Sie doch selbst.